The Lord is coming. Are you ready? The Lord is coming. Are you ready? Would your heart be right if He came tonight? The Lord is coming. Are you ready? Eine sichere Zuflucht. Denn siehe, der Herr wird ausgehen von seinem Ort, heimzusuchen die Bosheit der Bewohner der Erde. Dann wird die Erde offenbar machen, das Blut, das auf ihr vergossen ist, und nicht weiter verbergen, die auf ihr getötet sind. Schnell und sicher laden sich die Einwohner der Städte eine fast universale Schuld auf wegen der ständigen Zunahme entschlossener Bosheit. Es herrscht eine Verdorbenheit, die man nicht beschreiben kann. Dieser Tag bringt neue Fälle von Streit, Bestechung und Betrug ans Licht. Dieser Tag schreibt einen neuen, herzzerreißenden Bericht von Gewalttaten und Gesetzlosigkeit, von Gleichgültigkeit gegenüber menschlichen Leiden, von teuflisch brutaler Vernichtung menschlichen Lebens. Unser Gott ist ein barmherziger Gott. Mit Langmut und zärtlicher Barmherzigkeit geht er mit den Übertretern seines Gesetzes um. Der Herr hat mit den Menschen und mit den Städten lange Geduld. Er lässt ihnen barmherzigerweise Warnungen zukommen, um sie vor dem göttlichen Zorn zu retten. Doch es wird eine Zeit kommen, wo die Bitte um Gnade nicht länger erhört werden wird. Die Zustände in unserer Gesellschaft, besonders in den Großstädten der Nationen, verkünden mit Donnerschall, dass die Stunde des Gottesgerichtes da ist und das Ende aller Dinge vor der Tür steht. Wir stehen an der Schwelle der Krise der Zeitalter. In rascher Aufeinanderfolge werden sich die Gerichte Gottes ablösen. Feuer, Überschwemmungen, Erdbeben, Krieg und Blutvergießen. Der Sturm des Zornes Gottes braut sich zusammen. Und nur solche werden standhalten, die auf das Werben seiner Gnade antworten. Und durch den Gehorsam den Gesetzen des göttlichen Herrschers gegenüber geheiligt werden. Nur die Gerechten werden mit Christus in Gott geborgen sein, bis die Verwüstung vorüber ist. Deshalb mögen wir beten. Andere Zuflucht habe ich keine. Zagend hoffe ich nur auf dich. Lass, oh lass mich nicht alleine. Hebe, Herr, und stärke mich. Birg mich in den Lebensstürmen. Bis vollendet ist mein Lauf. Führe mich zum sicheren Hafen. Nimm zuletzt zu dir mich auf. The Lord is coming.